Dorothea Schopelius, die steht vor der CDU-Parteizentrale. Und jetzt hat der Söder von der CSU schon mal Neuwahlen gefordert, nach dem desaströsen Abschneiden quasi der SPD und überhaupt dieser Ampelregierung in Berlin. Was sagt denn die CDU nach der Europawahl? Neuwahlen fordert man hier bei der CDU am Tag nach der Europawahl zwar noch nicht, doch Jens Spahn hat dem Kanzler schon gestern Abend die Vertrauensfrage nahegelegt, als gerade einmal erst die ersten Hochrechnungen hier auftauchten und man schon ganz gut sehen konnte, dass diese Europawahl die Ampelparteien abstraft. Die Ampelparteien haben verloren, die CDU und AfD liegen ganz vorne. Die Freude ist groß bei der CDU. Aber für die CDU werden die kommenden Wochen und Monate ganz besonders schwer. Denn erstens müssen sie sich die Frage stellen, warum sie bei einer Regierung, die laut Umfragewerten so unbeliebt ist und laut Wahlergebnissen vor allem jetzt ja auch erwiesen so unbeliebt ist, warum sie dann eigentlich nicht mehr Protestwähler abholen können, warum es die AfD trotz einem desaströsen Wahlkampf geschafft hat, zweite Kraft zu werden. Und im Osten ist die AfD auf Platz 1, und zwar mit Abstand. Und das bedeutet jetzt für die CDU, wenn dann die Landtagswahlen unter Umständen ähnlich ausfallen sollten, dass es für sie immer schwieriger wird, eine Regierung zu stellen, wenn denn die Brandmauer steht. Die CDU möchte das Gegenprogramm zur Ampel machen, möchte aber auch die Brandmauer zur AfD hochhalten und sozusagen ein Gegenprogramm zur AfD machen. Wenn die AfD aber, wie jetzt bei den Europawahlen der Fall war, in allen drei östlichen Bundesländern stärkste Kraft wird, dann wird es für die CDU nicht mehr möglich sein, eine andere Koalition zu gründen, es sei denn, sie holen zum Beispiel das Bündnis für Deutschland oder Ähnliches dann raus. Aber Alternative für Deutschland hat im Osten so richtig abgesahnt, um das mal salopp auszudrücken. Und für die CDU hier im Konrad-Adenauer hinter mir bedeutet das jetzt erstmal kurze Freude, doch dann neu sortieren und mit voller Kraft in den Wahlkampf starten. Dorothea, danke dir für den Moment. Ja.